Der erste Tag in der neuen Schule Sie sieht uns an Was hat sie gesagt? Was? Oh, sorry, Sir, niemand hat zugehört Muss der Müll noch raus? War die Klobrille noch oben? Was? Was willst du, Frau? Was? Schick ihm noch ein Signal Ah, und Riley, wie war die neue Schule? Ach, das darf doch nicht wahr sein Dafür haben wir den brasilianischen Piloten observiert Oh Mann, die Schule war toll Was war das denn? Wollten wir nicht so tun, als wäre alles okay? Riley, ist alles in Ordnung? Sir, sie hat einfach die Augen verdreht Na schön, ein kleiner Schuss von Bug Ich will nicht gleich ein Machtwort sprechen Nein, kein Machtwort Riley, dieser neue Ton gefällt mir nicht Oh, ich zeig dir neue Tonleiter an Nein, nein, ruhig atmen Was ist dein Problem? Lass mich einfach in Ruhe Sir, melde hohe Aggressionsschwerte Höchste Alarmbereitschaft Alarmstufe Rot Ich weiß nicht, woher auf einmal dieser respektlose Ton kommt Du willst dich mit mir anlegen, Patsch? Ja, weißt du, weißt du Machtwort vorbereiten Schlüssel auf Sicherheitsposition Bereit zum Start, auf Ihr Kommando, Sir Oh Mann, nervt mich nicht Jetzt reicht's, auf dein Zimmer Machtwort gesprochen Machtwort gesprochen Ja, gut Dann auch weit Schöpfenden Haarscharf an einer Katastrophe vorbei Das war ja mal eine Katastrophe Komm, flieg mit mir Gacinia